Maria Magdalena, dritter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Und das Wort aus dem Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Und das Wort aus dem Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Und das Wort aus dem Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. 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 Große heilige Maria Magdalena, du Siegerin im Kampfe um die heilige Reinheit. Bitte für uns. Amen. Heilige Maria Goretti, Märtyrerin der Reinheit. Bitte für uns. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel. Geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Leben tägliches Braut, gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wir vergeben unseren Schuldigern. Führ uns nicht in Versuchung, sind in Erlösung, sind in dem Überern. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns alle Sünder. Flute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. In der dritte Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel. Geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Braut, gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Führ uns nicht in Versuchung, sind in Erlösung, sind in dem Überern. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel. Geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Braut, gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Führ uns nicht in Versuchung, sind in Erlösung, sind in dem Überern. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind, der lieb, uns alle deinen Segen gib. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herrherz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb. Dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir. Oh Jesulein, ich schließe dich in mein Herz hinein. Oh mein Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb. Dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Liebe Jesulein, dich habe ich so lieb. Dich will ich so lieb. Dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir. Ich danke dir, oh Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein. Oh mein Liebes Jesulein. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und allen deinen Segen gib. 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 Vielen Dank.